Halli und hallo, zurück zu Dying Light mit der Pausenhofschlägertruppe. Und mit dabei ist der Anulu, Hallo. Der Spanky Kuckuck. Und der Droking. Juhu. Und meine Wenigkeit, Taverno. Hallo. So, wir sind, glaube ich, das letzte Mal irgendwo stehen geblieben beim Doktor dort, der dann gefunden hat, bla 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 bla. Und wir sollen jetzt da mit dem GRE uns kontaktieren und wahrscheinlich geht es langsam mit Dämpfphase. Wir werden aufräumen. Wenn wir noch etwas drücken da. Lift starten, ja. Einfach zu wenig weit im Lifting gewesen. Ja. Spannende Sache. Lassen wir uns überraschen. Vor allem Zombies werden ja immer wie kleiner. Crane, ich sage, Könnt ihr sagen, wieso ist sie da Seien dunkel? Sie bei diesem Kerl vom GRE extrem vorsichtig. Die werden Sie über den Tisch ziehen, wenn Sie die Gelegenheit dazu bekommen. Nie. Weiß ich, Doktor, ich werde aufpassen. Aber ich muss rausfinden, wie Ah, die gut, Dinge. das ist doch freundlich. Noch Statuen zum Einpacken. Ja, Zombie. sehr gut. Ja, was? Wie? Wo? Zombie-Statue. Ah ja, Ich so. bin vom Zombie selber gegen die Falle gelaufen. Unglaublich. Well, draussen hat sie schon ein paar. Ja, sie wartet. Also, rausrennen und beibrechen, oder? Ich würde es auch sagen, wie machen wir das denn? Besser. Oh shit, das kann man knapp. Baseballschläger, ahoi. Hey, es ist jetzt Nacht, Mann. Hey, ich will wieder reinfahren. Ja, shit. Ja, ich glaube, wir tun die Aufnahme ein bisschen verschieben. Ja, ich sehe gar nicht. Was ist hier? Wow, Achtung, Ah, ein was Dings, ist ein das? Ding, ein Nachtsäckler, Ding ist da. Wow, ich bin Ich gehe wieder rein. wieder zusammen. Scheiße, ich kann nicht rein. Nein, ich bin down. Nice. Warte, vielleicht können wir die von da. Oh, das geht. Nice. Tun Sie mal blenden. Müssen wir die UV-Lampen aber auswählen, hä? Ja. Ja. Ah, keine Sache. Achtung, Molly. Nice. Da, UV-Lampe. Oh Scheiße, jetzt brenne ich selber noch, ja. Oh, ich auch. Tot in 3, 2, Ja, so, 1. wir kommen nicht raus. Kein Ding. Merci. Oh, Entschuldigung. Bitte. Sie sind mal 10. Ich hätte sonst noch eine Schusswaffe mit ein bisschen Munition, wenn wir es riskieren. Ich habe ein bisschen Munition, ja. 60 Schuss. Oh, schau. Kann man nicht den wieder aufnehmen? What the fuck, das ist nicht euer Ernst, Mann. Wo Was bist du? denn? Wo bist denn du? Wisst ihr, wo der Quartiermeister ist, wo man nicht reinkommt? Ja. Dort? Mhm. Ich lasse mich umbringen. Ah, das ist gar nicht so weit, das ist eigentlich das Gebäude nebendran im Großen und Ganzen. Ah, warte mal, ich probier's. Oh. Einfach sagen. Ah, ich tarn mich jetzt mal. Was kommst du zu mir, Trolli? Warte, ich tarn Ja, ich mich jetzt probier's. mal. Wow. Glaubt der eigentlich? Es funktioniert sogar. Ich bin an einem vorbei. Aber Metzler, Ach, der ich seh die steht vor sogar. der Tür. Boah, ich muss mich mal heilen. Wie machen wir das schon wieder? Ha. Ah, H wie heilen, ja. Ich seh die Trolli. Ich komme. Nein, ich bin runtergefallen. Nein, scheiße. Haken. Ah, ist gut. so, der ist ist gut. hinüber. Ah ja, ich kann ja einen Haken, sag's nicht. Tarn mich jetzt mal. Oh ja. Komm zu mir. Bam, schön Frau. beigebrochen. Troll, Spank, bist du dabei? Rennen. Oder wo bist du? Rennen bin geht aber recht rausgegangen. gut. Nachher könnt ihr gerade beim Gebäude Ja, renn doch. hochklettern. Wir sind tarnt. Ja, ich Renn. weiss eben nicht, ob die funktioniert beim Rennen. Ah, da ist noch Trader. Wohin rennen wir überhaupt? Juhu, ein bisschen Scheissdreck verkaufen. Nein, Einfach das Dach auf. Hep. Spitzhacke braucht kein Mensch. Hep. Da! Oh shit, ich bin noch nicht genug weit. Bin da. Nice. Safe Zone! Nein. Hast du? Nirgends etwas Ja. Besseres. Aber bei dem dämlichen Dings kommen wir doch gleich noch rein, beim Quartiermeister. Nein. Ah, Das sind die anderen auch gerade für diese Safe Zone. Wo sind die da? Nirgends Unten? etwas Besseres finden. Mhm. Nein! Wieso geh ich runter? Ich bin am Boden gefallen. Nein, Spanky! Das ist, glaube ich, so ein Standard. Das Hey. Banking geht einfach jeder von. Eigentlich. Nein! Ich angle mir an die scheiß Wand über und ja. Anstatt dass ich mich fest habe, gehe ich am Boden. Ein Highlander Bein. Wow. Ja, ich sterbe. Nein, ist weg. Du wirst nirgends Zwischen etwas Zombies. Besseres finden. Ah, Geschafft. Ah, da kannst du ja nicht mal den Wurfhaken brauchen. Yes. So, Safe Zone betreten. Sehr schön. Warten darauf, dass andere Danke. Spieler fortfahren. Was? Irgendetwas ausgelöst, wo bist du? Aber ich... Ja, merci. bitte. Dort oben. Ah. Ja, auf dem Dach. Oben drauf, ja. Hallo. Hi, Sally. Wir haben uns getarnt und sind da durch die Nacht geschlichen gerannt, wie auch immer. Die Trish. Da bin ich. Also, Jetzt nehme ich mal. Ja. Okay. Bin Du mir musst schon eigentlich da den kontaktieren Sie GRE den kontaktieren, GRE. irgend auf einem höheren Punkt, aber dort auf dem Turm oben nicht. Yeah. Ah ja, Mal da oben, mal 94 die Map Meter. schauen. Komm, ich gehe mal dort hin. Kann ich echt jumpen und dann den Wurfhaken schmeißen? Ja, es hat Ich hab Angst. Geht, wunderbar. Oh ja. Nein, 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 nein! Da geht bei mir der Wurfhaken nicht. Runtergefallen. Ja, wir noch können retten. Glück gehabt. Ah, schau, dort unten ist so ein verdammter Läufer. Komm ich von da bis auf den Turm, aber auch nicht, hä? Nein, nein, nein! Hier. Nein, ist das nicht avisieren. Oh, Schwein kann noch retten. Hallo. Wo einer Muskeln braucht? Im Turm, glaub Oh, hallo Zombie. Hopf ab. Nein, ich brenne! Ich habe wahrscheinlich den dämlichsten Mod drauf gemacht. Das ist nicht lustig. Ich muss da Shit, wo weiter müssen wir rauf. her? Der hohe Turm. Mhm. Was, der rauf? Ja. Da Da auf dem Turmdach oben, aber das ist auch ein bisschen zu hoch. Wie komme ich da wieder oben runter? Vor allem, wie Und kommt mir man da zeigt es rauf? jetzt noch nach oben. Nein, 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 nein! Wow. Ist ich vom Turm runtergefallen. Yes, geschafft. Ich bin da. Juhu. Hey, das gibt ja fette Punkte in der Nacht. Ja, brutal. Ah, Entwurf Stromschlägermatte habe ich noch gar nicht gesehen. Liegt der schon immer da? Was für Uah. was? Da, im Radio ist ein Mod gelegt. Ah ja. Hab ich auch gehabt. Ah ja, du. Ole, ein neuer Mod. Ole, ein neuer Mod. Was, wo, hier? Troy, Camden hat die Proben. Ich werde jetzt mit dem Ah, GRE da. sprechen. Und was wirst du denen sagen? Alles. Bis später, Troy. Hier ist Crane, hören Sie mich? Kyle Crane, ich weiß, du kannst mich hören. Reis, wo bist du? Genau da, wo ich sein sollte. Auf der Spitze meines Turms. Er ist noch nicht ganz fertig, aber trotzdem ein Symbol des Chaos. Er steht für Entropie. Und dafür, was es heißt, sein eigener Herr zu sein. Ich werde dich töten. Für das, was du Jade angetan hast. Für alles. Du Schwein wirst sterben. Ich hätte gehofft, du würdest das so sehen. Wir zwei sind im Krieg. Einem Krieg gegensätzlicher Philosophien. Einem Krieg, um herauszufinden, wessen Weltsicht sich bewahrheitet. Komm, Crane, fordere mich heraus. Wie heißt es so schön? Du traust dich ja Hoho. doch nicht. Hoho. Weißt du was? Vergiss es. Es gibt keinen Krieg. Nur deine kranken Ansichten. Fahr zur Hölle. Oh, nein, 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 das werde ich nicht tun. Ich werde Haran verlassen. Du musst wissen, ich habe dein Kommunikationsgerät dazu benutzt, eine Abmachung mit dem GRE zu treffen. Sie wissen, dass ich Serras Daten habe. Den Schlüssel zum Königreich nannten sie das. Ein Helikopter wird mich in Kürze hier herausholen. Stell dir nur vor, welchen Schaden ich jenseits dieser Mauern anrichten kann. Du willst mich doch nicht aufhalten. Du kranker Hurensohn. Das ist es, was ich hören wollte. Komm und finde mich, Crane. Lass es uns zu Ende bringen. Herausforderung angenommen. Jawohl. Noch neue Stufe, Wendigkeitsstufe. Konfrontieren Sie Rise auf dem Dach des Gebäudes. Schauen wir gleich mal auf der Karte, wo das ist. Oh, nicht mal so weit. Ha, ich kann Tic-Tac anwählen. Geil. Ich brauche nicht viel, da kann ich sagen. Drücken Sie in der Nähe einer Wand R1. Okay. Ich habe kein R1. Wenn wir los oder du musst einfach mit W und Space. Ja, ja. In welche Richtung müssen wir da so schräg rüber, hä? Ja, dort wo die andere Safe Zone ist. Das Loch wo das Blau ist. Ja. Ja, da im Seil rutscht das Teil, oder was? Mhm. Denke Teil rutscht. Ja. Achtung. Du bleibst! Nicht sicher, nicht sicher. Warte bis du dort bist, Mann! Ich lebe da. Oh, hoi zusammen! Wow, was? Ich spawne mich gerade zwischen Zombies. Hast du gut gemacht. Oh, what the fuck, wieso bin ich jetzt? Hast du noch... Hey, da bist du mit Bereich. Ich bin grün. Hast du so einen Steinwerfer rum? Ja, jetzt hat der nach einem Kotzer ausgesehen. Natürlich immer noch feistere Nacht. Muss ich aber nicht runter, oder? Ja, ja, seht ihr, dass unter uns hat's da die Sucher haben. Geht's weit für auf die Map schauen? Wow, what the fuck ist das gewesen? Nein, nein, nein! Nein, Dolly! Nein! Nein, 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 nein! Nein, ich bin runtergefallen. Nein! Nein! Ich auch! Nein! Jungs! Ich bin auch runtergefallen! Ich sterbe! Oh, wo seid ihr? Nacht überlebt, super. Nein, so frech! Was, Nacht überlebt? Ja. Holt mich! Holt mich! Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Jemand ist gerade in der Nähe von mir. Ah, da, warte, warte, sieh dich. 15, 16, Was? 14. Hey, ich komme auch an, helfen. Hey, ich hab etwas happy. Yes! Ah, der Spike sie. Die sind super nett. Super flop. Ich mach mal das Auto auf, wenn wir gerade da sind. Mhm, überschnurren. Muss ich also sagen, wirklich mega flott. Offen. Danke. Das Medic. Wo ist eigentlich der, der da so rumschreit? Da schreit noch ein paar. Ah, die da oben auf dem Dach. Mine! Ha! Ich habe mit dem Wurfvogel gehabt. Ha, nice. Ja, der Zombie ist verschwunden. Zombie, wo bist du? Ah, da. Versteckst du dich. Ups. Da muss einer geheilt werden. Der Zombie. Enki. Oh. Wer will mich heilen? Wo bist du denn? Du das? Schon passiert. Ist das? Ha! Telefon plündern nicht vergessen. Die haben verdammt viel Geld drin, wieso das? Achtung, da ist eine Autobombe. Ja, gehen wir mal weiter. 19 Steine mit dem Telefon. Gell? Er hat sehr viel gebracht. Nein! Oh, ich hätte ein riesen Glück gehabt. Oh, geköpft. Mein Haken ist nicht gegangen, jetzt bin ich runtergefallen. Per Zufall gerade auf so ein blaues Eis. Haben sie gesagt, ein Reissäckchen, gell? Und dann kann ich die Wänge aufsäckeln. Ja. Irgend sowas hat es geheißen. Mir zeigt es also rote Scheiben an. Okay. Dann bin ich da mit dem Spanky. Wo ist der Rest des Spanky? Keine Ahnung, das ist ja... Da oben. Ach, echt. Was? Überlebender wurde getötet, schade. Ich hätte noch nicht eine Hälfte von denen. Haben wir glaube ich auch noch mal gemacht, haben wir per Zufall sind dran hergelaufen. Und da habe ich noch ein paar... Ah, gerade unter mir sind die Sauhunde. Denen schiesse ich jetzt einen Molotow nicht. Hm. Was sind das für Typen? Hm. Sicherheitszone betreten, was? Ah. Und jetzt dort? Ja, sie kämpfen auch damit, ja. Da unten ist das GRE-Paket, Jungs. Wir sind am Verbrennen. Ah, ja. Wow, was? Wow. Nein, wieso habe ich jetzt meinen Wurfhaken nicht können schiessen? Aber geht. Ja. Badger. Yes, neue Stufe. Schön. Eiserne Hacke. Glasknacken, Mittel. Schlossknacken sehr schwer. Haha, sehr schwer schon offen. Ist ja den Panga-Machete, der hat wieder etwas zum Verkaufen. Panga-Machete, klingt gut. Gemüsehackmesser, Natal. Wow, 182 Schaden, nicht schlecht. Ah, noch mehr von diesen Hurenpäckchen. Hard shit. Wie viel habe ich jetzt? Genug. Sieht man die müssen wir noch irgendwo im Inventar sehen. 11. Inventar voll, aber die muss ich haben, die hat ja... Ich glaube, wir müssen aufs Dach rauf, hä? Oh oh. Ah, okay. Ih, hure krass. Wow. Da schnell etwas zerlegen. Jetzt habe ich herausgefunden, wie man die Wange aufsäckelt. Ja, da. Und? Ist gut? Ja, es geht. Da hin. Stinkerei. Ah, wir müssen da hin. Bei dieser Safe Zone. So ein Stinker. Was? Wie? Alles safe. Ah, der Troll ist schon wieder dort oben. Über euch. Hallo. Wie ich. Hi ho. Hey, ja. Das heisst, wir müssen wieder runter. Ich glaube, da in die Tür rein müssen wir, die da ist. Lautlos töten. Das kann sehr gut sein, ja. Sind wir alle da? Nein. Trolley geheilt. Ground Juhu, Pound. danke. Ist noch nicht etwas zum Auftun? Nope. Ups, das Falsche. Da werden wir voll in der Fallout-Krankheit. Man muss alles aufsammeln. Und dann hat es noch eine Kiste, kann ich die Notigen holen. Ja. Hey, ich habe Kraftstufen verteilt, sorry, gell. Ist gut. Das ist einfach wieder angeführt. Ah! Ups, das ist die falsche Maschine. Kiste auf bei mir. Kiste auf bei dir. Ein Käffchen. Benze und Attentäterwaffen-Upgrade. Juhu. So, Ja, So, Wo sind denn? weiter jetzt. Oh. Hallo. Kanalisation betreten, was? Was? Hey, hey, hey. Einfach ausgeschlossen. Ja. Wieso Kanalisation? Ich meine, wir müssen da auf das Dach hoch. Wir sind von da oben gesehen, also bitte. Oder erhöht, recht erhöht. Okay, es geht zuerst abwärts. Uiuiui. Konfrontieren Sie Rais auf dem Dach des Gebäudes. Und wir gehen in die Kanalisation, das ist logisch. Was hier? Okay. Sind wir doch schon mal gewesen. Oh, und jetzt zeigt um die Türen, wo wir durch müssen. Gehen rauf, seht ihr das? Eigentlich schon, ja. Gut, vielleicht müssen wir ja durch Kanalisation in sein Gebäude. Ah, da Wo ist sind wir da. Ich dort auf der Map mal schauen, wo er überhaupt ist. Mir zeigt es nicht an. Ja. Vielleicht müssen wir ins andere Dings über. Ins andere Gebiet. In eine andere Stadt. Könnte auch noch sein, ja. Ich mag mich doch nicht mehr erinnern, was da durchgegangen ist. Wer schon? Warte mal. Ah nein. Irgendwo hat sich da eine Tür gehabt, wo wir rausgekommen sind. Da, hab's gefunden. Hallo! Nice. Spider-Man. Hat du gut gemacht. Sehr gut, Oh, jetzt sehr Kiste. gut. Auf der anderen Seite auch. Dann hätte man das noch brauchen. Plastik. Stromkabel. Alkohol. Ah, da hat's noch viel mehr. Die habe ich gar nicht gesehen. Aber hey, Alkohol. Wo ist der denn? Ich höre Zombies. Ja, komm mal. Will gar nicht. Geh mal nicht ziehen. Was machst du? Ah, wieder da. Da. Das ist zurück zu den alten Schauplätzen. Mhm, ich würde es auch sagen, ja, wie das aussieht. Aber ist auch nicht irgendwo die Stelle, wo so verdammt viele Zombies rum sind? Ja, ich Jo. glaube. Angst. Mhm. Wirklich da hier? Keine Ahnung. Ich laufe jetzt mal am Trolley nachher. Ich auch. Wieso ist das rotes Licht? Das gefällt mir gar nicht. Da ist eine Tür. Tür. Redet doch wieder und kommen zu mir. Ich komme. Bist du durch? Geradeaus. Nicht die Ah, da hat's noch Türen. Hast du dort in der Wurf angejagt? Mega Labyrinth. Oh nein. Nicht, ob wir da richtig sind, aber vielleicht auch nicht ganz falsch. Ich habe ein Zombie gehört. Aber geheim. Quieken. Quiek, quiek, quiek. Oh. Bauen. Oder aber? Oh. Nein, unten ist nicht Wasser. Fuck! Fuck! Neue Wendigkeitsstufe. Hui! Ha, wenn nicht der Einzige ist, aber okay. Ah, Tick-Tack, Wände laufen. Leertaste und W, dann hochlaufen. Ich bin jetzt auch Tick-Tack. Hast du auch Tick-Tack? Ja. No, da schmeißt einer Stein. Das ist ein Steinbeisser. Ja, schau, da ist er gerade, das hier. Aber hey, bevor wir jetzt hier rausrennen, würde ich nämlich sagen, wir verabschieden uns mal von dieser Folge. Ich gehe wieder zurück da, bitte. Und einfach noch schnell einen Blick riskieren. Und dann, ja, danke vielmals fürs Zuschauen. Lasst uns doch ein Däumchen hoch da, wenn es euch gefallen hat. Und wenn auch nicht, lasst gleich einen da, ist, macht immer Spass. Und dann bis zum nächsten Mal, wenn die lustige Truppe wieder da unterwegs ist. Danke, salut! Ciao, ciao! Zusammen.